das was ich begehr, ist Melodie, du in mir, Melodie in mir, in deiner Kraft, über jeden Tag, auch in tiefster Nacht, du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du in mir, regiere in mir, in deiner Kraft, über jeden Tag, auch in tiefster Nacht, du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du in mir, oh Herr. Amen. Könnt ihr das sagen? Wollt ihr, dass er in euch regiert? Amen. Auch wenn es schwierig ist? Amen. Okay. Das Amen hat er gehört. He? Friede wunderbar, namenvoll, Gottes Sohn, starker Herr, König und Gott von Ewigkeit. Dem Ehre gebührt. Du bist der Einzige, der den Preis bezahlt hat. Du bist der Herr. Und wir haben nichts dafür getan. Wir haben den Sieg vom Kreuz einfach geschenkt bekommen. Wir sind Erben von deinem Sieg. Du hast für uns den Preis gewonnen. Du hast ausgeharrt bis zum Schluss. Du hast durchgehalten. Nicht wie der erste Adam, der unter Versuchung gesündigt hat. Nein, du hast einfach durchgehalten. Durch die Kraft des Heiligen Geistes. Und danke, Heiliger Geist, dass du auch uns diese Kraft, diese Autorität geschenkt hast, als deine Kinder. Wir heißen nicht nur Kinder Gottes, nein, wir sind es auch und wir glauben es. Und nur du bist würdig, weil du bist das Lamm. Amen.
Preis bezahlt für die Sünde und die Schuld, aus Liebe und aus Gnade wunderbar. Danke für die Liebe, oh Herr, die durchbohrte Hände reinigst mich mit deinem Blut, ich weiß es gut, du verliebst und nimmst mich an. Würdig ist das Lamm, Herrscher auf dem Thron. Viele Kronen schmücken dich, den Sieger der Regie. Du bist hoch erhöht, Jesus Gottes Sohn. Der Herrlichste starb für uns am Kreuz. Würdig ist das Lamm, würdig ist das Lamm, würdig ist das Lamm, Herrscher auf dem Thron. Viele Kronen schmücken dich, den Sieger der Regie. Du bist hoch erhöht, Jesus Gottes Sohn. Der Herrlichste starb für uns am Kreuz. Würdig ist das Lamm, würdig ist das Lamm, würdig ist das Lamm. Lasst es uns noch summen. Tu sei degno, Signore, di essere lodato. Innalziamo il tuo nome, Signore, perché tu nel tuo nome ci hai amato, Signore. E noi vogliamo continuare a camminare, Signore, nella tua gloria. Perché nella tua gloria, Signore, c'è vita. E noi vogliamo continuare a vivere, Gesù, nel tuo nome, Signore, servirti e dirti che sei un Dio grandissimo. Grazie Spirito Santo per la tua guida, per la tua potenza e per la tua resurrezione in noi. Grazie che tu hai versato il tuo sangue, Gesù, e ci hai lavato da ogni peccato. Vogliamo vivere, Signore, nella tua grazia, Signore Gesù. Tua sede scia cantare sempre, ma la paluce si dovrebbe sacrare la paluce alla mascella. Oh, alleluia, alleluia,
Lass dich ein Wohlplan sein.
Der Herr hat mir vorhin die Arche Noah gezeigt und es war da einige Personen, die sehen die Arche fahren und sagen, hey, für mich ist es zu spät. Aber wie durch ein Wunder, du hast schon aufgegeben, der Arche zu folgen
hat sie Halt gemacht. Sie hat nochmal Halt gemacht, ein paar Meter weit weg von dir und hat die Tür nochmals geöffnet. Jesus ist die Tür und er spricht zu dir heute Abend. Es ist nie zu spät. Es ist auch für dich nie zu spät. Ich bin gekommen und habe mich für dich dahingegeben. Komm, ich bin die Brücke vom Festland auf das Ungewisse, das, was du noch nicht kennst, aber vertraue mir. Komm in meinen Leib. Komm in mich hinein und lass meine Liebe dich führen. Ich bin dein Erfinder. Ich bin dein Konstrukteur. Ich weiß jedes Detail von deinem Leben. Und ich habe einen guten, einen perfekten Plan für dich. Komm heute Abend in diesen Leib hinein. Mach den Schritt und vertraue, ich werde dein Leben führen. Den Fluss hinauf und auch den Fluss hinunter. Und wenn Stürme kommen, wenn Anfechtungen kommen, du bist in mir geborgen, sagt der liebende Jesus, der für dich da ist heute Abend. Amen. Gott möchte heute Abend auch noch zu einer Person sprechen. Du hast eine relativ komplizierte Kindheit hinter dir. Komplizierte Kindheit mit komplizierter Familie. Und du hast viel durchgemacht in deiner Kindheit. Du hast gesagt, später, wenn ich erwachsen bin, wird alles anders sein. Und du hattest Träume und du wolltest eine stabile, eine ausgeglichene Familie aufbauen, nicht das Gleiche produzieren, was du erlebt hast. Und du hast das Beste gegeben, aber heute ist auch deine Familie und deine Lebenssituation in Stücke. Es ist vieles nicht so gelaufen, wie du das gewollt hast, wie du das geplant hast. Und ich sehe heute wie eine Baustelle, die zwar angefangen hat, etwas zu bauen, aber wo schlussendlich das Haus nicht fertig wurde. Es sind viele Löcher, es sind viele Dinge, die nicht fertig sind. Und du hast heute, sagst du zu dir selbst, es ist das Leben und das Leben hat es so gewollt. Aber Gott spricht zu dir und sagt dir, wenn du bereit bist, dein Leben und dein Herz in meine Hände zu geben, wenn du bereit bist, dass ich, Jesus, komme, um in deinem Leben zu bauen, dann werde ich zuerst dich heilen, ich werde dich verändern und ich werde dich neu erbauen. Ich werde dich gebrauchen für einen Plan, für ein Projekt, das du dir heute gar nicht vorstellen kannst. Ich bin ein Gott der Liebe, ich bin ein Gott, der Wunder tut und ich bin ein Gott, der dich heute Abend anspricht. Ich gebe dir diese Details, um dir zu zeigen, wie kostbar du mir bist. Und wenn du heute wirklich diesen Schritt des Glaubens machst, wenn du heute die Tür deines Herzens öffnest und mich, Jesus, hineinlässt, dann möchte ich dich heilen, dann möchte ich dich ganz neu in meine Arme schließen und ich möchte dich gebrauchen noch für einen großen Bau, für ein großes Werk. Ich möchte noch große und wunderbare Dinge in deinem Leben tun. Du hast Mühe, das zu glauben, für dich ist alles schon vorbei und probierst einfach das Leben zu führen, so gut wie möglich. Aber Gott spricht zu dir, wenn du heute diesen Schritt tust, möchte ich noch viel weiter führen und ich möchte diesen Bau fertig machen. Noch viel besser, als du dir das vorgestellt hast. Bevor wir zum Abendmahl kommen, singen wir euch noch das Lied Komm zu mir. Komm zu mir, mein Sohn. Komm zu mir, meine Tochter. Und schau mich an. Komm und schau mich an, denn ich will dich mit meinen Augen leiten, mit meinen Augen leiten, mir freuen über dich, ich freue über dich, o Herr, vor die Erde für dich leiten. Ich will das Beste für dich, ich liebe dich, ich liebe dich, mein Kind. Komm zu mir, mein Sohn.
Ich mit meinen Augen leite, mit meinen Augen leite, mich freuen über dich, oh Herr, vor die Berge für dich schreiten. Ich will das Beste für dich, ich liebe dich, ich liebe dich, mein Kind. Wir möchten jetzt das Abendmahl feiern, wie wir das auch jeden Sonntag tun. Gott lädt uns ein, Jesus lädt uns ein, an seinen Tisch zu kommen. Es geht nicht darum, einfach nur etwas zu essen, zu sagen, ja, wir machen das, weil das Gott von uns verlangt hat. Wir möchten uns erinnern, dass Jesus uns zu Tisch einlädt. Ich hatte vorher das Bild im Lobpreis von unserer Gesellschaft. Es werden jeden Tag Millionen von Tonnen von Nahrung weggeworfen. Wir haben einen riesen Auswahl. So viele Tonnen werden weggeworfen. Gewisse werden verteilt, ja, aber das meiste wird weggeworfen. Und wir alle sind einverstanden, das ist so schade. Und dann hatte ich das Bild von Gott, der auch Nahrung vom Himmel den Menschen zustreckt. Und wie viele Nahrung von Gott, wie viele Worte Gottes werden heute nicht mehr aufgenommen. Auch von uns als Kinder Gottes. Wie oft gehen wir an diesem Tisch vorbei, obwohl Gott uns diesen Tisch gedeckt hat. Und wir möchten heute wirklich zu diesem Tisch kommen. Wir möchten das einnehmen, was Gott für uns vorbereitet hat. Wisst ihr, Gott ist der beste Koch. Er gibt uns nicht immer das, was wir wollen, aber immer das, was wir brauchen. Und wir möchten wirklich zu Tisch kommen mit Jesus. Wir rennen, wir sind unsere Gedanken, aber jetzt ist die Zeit, wo wir herunterkommen und sagen, Herr, ich komme zu dem Tisch, den du mir gedeckt hast. Du bist das Brot des Lebens. Du hast alles hingegeben und ich möchte dich erinnern und mich freuen, dass du mich liebst, dass du mich errettet hast, dass ich auch heute noch Gemeinschaft haben kann. Wisst ihr, jedes Mal, wenn ihr dieses Mahl einnimmt, verkündet ihr das Kommen Jesu Christi und der Tag wird kommen. Wenn wir im Himmel sind, werden wir das Mahl mit Jesus im Himmel einnehmen. Das hat er gesagt. Amen. Freut euch? Und darum ist es eine Vorbereitung. Wir möchten uns heute darüber freuen. Wir möchten es einnehmen mit Dankbarkeit, aber uns vielleicht auch erinnern, dass jeden Tag, jeden Moment, in deiner Woche, Gott dich zu seinem Tisch einlädt und mit dir reden möchte, dir Worte mitgeben möchte. Und es ist an uns, diese Worte abzuholen. Herr Jesus, du bist das Brot des Lebens. Du bist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Jesus, du hast dich hingegeben. Und Herr, das Mahl oder das Menü, das du uns auftischt, ist nie verbraten, ist nie versalzen. Das, was du uns gibst, ist nicht immer das, was wir bestellen würden, aber es ist immer das Beste. Wie eine Mutter probiert ausgeglichen zu kochen für ihre Kinder, weil sie das Beste möchte, so bist du der himmlische, vollkommene Vater, der ausgeglichen uns geben möchte, das, was wir brauchen. Und Herr, wir möchten dieses Mahl einnehmen, auch wenn es manchmal uns nicht schmeckt, auch wenn es manchmal schwierig ist, herunterzuschlucken. Herr, wir möchten es tun, weil wir glauben, dass du ein guter Vater bist. Und dass all das, was du uns schenkst, vollkommen bio und vollkommen gesund ist. Dass es uns stärkt nach Geist, Seele und Leib. Und ich bitte dich, dass dieses Mahl heute wirklich ein Mahl des Segens ist. Dass wir einnehmen voller Erinnerung und Dankbarkeit, dass du vollbracht hast. Und auch im Glauben, dass du uns neu stärken möchtest, dass du uns verändern möchtest und dass du uns jeden Tag zu Tisch einlädst. Loben wir preisen dich und wir geben dir alle Ehre. Amen. Für all die, die dieser Einladung folgen möchten, das Mahl einnehmen, die Frieden haben mit Gott, aber auch mit den Mitmenschen, kommt jetzt zu Tisch, nehmt es ein und wirklich genießt diese Gemeinschaft mit Jesus. Du bist treu, so wahrhaftig, gegen Gott, du bist mein Friede, Herr allein, dir vertraue ich, höre mich, o Herr, ich rufe zu dir, höre mich, o Herr, ich rufe zu dir. Du bist mein Fels,
Höre mich, o Herr, ich rufe zu dir. Höre mich, o Herr, ich rufe zu dir. Du bist mein Fels und meine Stärke, und falle ich, hebst du mich auf. Mitten im Sturm bist du meine Festung. Ich hoffe auf dich allein. Du bist mein Fels und meine Stärke, und falle ich, hebst du mich auf. Mitten im Sturm bist du meine Festung. Ich hoffe auf dich allein. Ich hoffe auf dich allein. Ich hoffe auf dich allein. So schön. Amen. Eliseba, bitte ich dich doch mal schnell nach vorne, weil mir ist wirklich ein Lapsus passiert letzten Sonntag. Wir haben sie entsendet, wir haben eine super schöne Präsentation gehabt und so, aber das Mädchen ist 7 Monate mindestens weg und es ging eigentlich unter, was sie wirklich aufs Herz bekommen hat, was sie tun will, was ihre Mission ist, und da interessiert euch sicher auch und sie wird uns sicher hin und wieder auch auf dem Laufen halten. Aber bitte erzähl uns kurz, in 10, 20 Minuten, ja, eigentlich in einer Minute, was dein Herz begehrt und für was wir dann für dich beten können. Danke. Okay. Genau, ich träume jetzt schon seit einigen Jahren nach Afrika zu gehen, und das kann ich jetzt endlich tun. Also genau, ich gehe für 2 Monate auf Südafrika. Dort machen wir so eine Art Missionsschule, Harvest School heißt das. Und dann gehe ich 5 Monate nach Senegal. Das kennt ihr sicher, das Werk von Porto Vert dort. Genau. Ich freue mich sehr, sehr. Vor allem, man denkt halt, man geht oft, um den anderen zu dienen. Das ist sehr wichtig. Aber ich denke, ich gehe auch, um eigentlich von ihnen zu lernen, von den Menschen dort, wie sie so anders leben, so einfach, so abhängig von Gott. Und das ist einfach das, was ich mir für mich wünsche, dass mich das sehr verändert und dass ich einfach Jesus auf eine ganz neue Art und viel näher kennenlerne und er mich wirklich benutzen kann. Genau, das wäre schon das. Danke. Danke, Eliseba. Du machst wirklich Schritte im Glauben. Und wir hatten auch Kontakt. Eric Tumieu, der uns auch hin und wieder mal über Internet verfolgt, hat heute Geburtstag. Wir wollen auch wirklich für ihn, seine Familie, aber auch für den Jeremy Diouf, wo sie dann vor allem sein wird, beten. Teilweise kennt ihr die Leute schon. Jasmin, du kennst sie jetzt auch mittlerweile. Und es ist einfach ein wunderbarer Dienst, auch mit Jockel als Hauptpastor, was wir dort erleben dürfen. Als du das jetzt auf dich nimmst und das machst, das freut uns sehr. Und wir werden wirklich nochmal schnell beten für dich. Ja? Komm, Sharon. Herr Jesus, danke für diese Feuerflamme, wie sie ist im Glauben. Und wir glauben, dass du ihr das ins Herz gelegt hast, dass du ihr Reiseführer sein wirst, Heiliger Geist. Und dass sie du an Orte hinführst, wo sie wirklich, wie sie gesagt hat, lernen kann, aber auch gebraucht werden kann in deiner Hand. Herr, bewahre sie und behüte sie auf ihrer Reise und in all ihren Unternehmungen. Wir bitten um deinen Schutz, um dein kostbares Blut, was vergossen wurde, zu unserer Sünde. Und Herr, danke, dass du sie bewahrst und dass du befähigst und ihr Autorität gibst, das zu tun, was sie vielleicht noch nie getan hat in ihrem Leben. Das ist unser Gebet. Halleluja, Jesus, wir glauben, dass
bei dir Träume Wirklichkeit werden. Du hast diesen Traum in ihr Herz gelegt und wir glauben auch, dass du diese Türen geöffnet hast. Und wir bitten dich, Herr, dass du sie jetzt sendest, dass du sie begleitest, bewahrst. Du kennst ihr Herz, du kennst ihr Wunsch, dich zu kennen, dich zu erleben, von dir gebraucht zu werden, zu wachsen. Ich bitte dich, Heiliger Geist, dass du wirklich ihr nicht nur das gibst, was sie sich wünscht, sondern dass du ihr noch viel mehr gibst. Dass du sie überraschst, dass du sie begleitest. Wir bitten dich, dass du ihr deinen Frieden schenkst. Der Frieden, der alle Vernunft übertrifft, auch in schwierigen Situationen, dass sie weiß und die Sicherheit und die Geborgenheit hat, Jesus, dass du da bist und dass sie sich nicht fürchten muss, weil du in ihr lebst. Im Namen Jesu. Amen. So, danke Eliseba. Wir verzichten jetzt auf das Segne sie, aber sie ist gesegnet. Danke. So, jetzt kommt heute Abend zum ersten Mal zu uns nach Basel der flotte junge Nicolas Peugeot, also nicht Renault und nicht Mercedes, er heißt Peugeot. Ich habe ihn noch nie gesehen vorher, aber er ist sehr sympathisch und er hat auch seine Frau dabei. Und ich bitte euch schnell nach vorne zu kommen, dann kann euch Sami auch gleich vorstellen. Dann wissen wir es, mit wem wir es zu tun haben und vielleicht in einer Minute klein Zeugnis. Herzlichen Applaus für Nicolas. Bonjour à tous. Hallo allerseits. Donc je m'appelle Nicolas Peugeot. Ich heiße Nicolas Peugeot. Et voici ma femme Angélique. Und das ist seine Frau Angélique. On a investi dans l'église de la Porte Ouverte, donc à Mulhouse. Wir sind investiert in der Porte Ouverte in Mülhausen. Auprès de la jeunesse et particulièrement les jeunes adultes. Und wir arbeiten im Jugenddienst und ganz speziell bei den jungen Erwachsenen. Alors j'ai un gros défaut. Und ich habe ein großes Manko. Je ne parle ni allemand ni suisse allemand. Ich rede leider nicht Deutsch oder Schweizerdeutsch. Elle le comprend un petit peu. Sie versteht es ein bisschen. Super. Merci beaucoup en tout cas de votre invitation. Je me réjouis d'être ici parmi vous. Danke für eure Einladung. Es ist für mich eine große Freude, hier zu sein. Et je ne viens pas de la Porte Ouverte à Mulhouse. Je ne suis pas né dans cette église-là. Und ich komme eigentlich nicht wirklich von der Porte Ouverte in Mülhausen. Ich bin nicht dort geboren oder ich bin nicht von dieser Region. Je suis né dans des églises plus traditionnelles où on ne parle pas du Saint-Esprit. Ich bin aufgewachsen in traditionellen Gemeinden, wo man nicht wirklich vom Heiligen Geist spricht. Et quand je suis arrivé à la Porte Ouverte à Mulhouse, Und als ich in die Porte Ouverte in Mülhausen gekommen bin, quand j'ai entendu parler du Saint-Esprit, als ich gehört habe, wie man da redet vom Heiligen Geist, quand j'ai expérimenté le als Saint-Esprit, ich den Heiligen Geist auch persönlich erlebt ça a habe, vraiment transformé ma vie. das hat wirklich mein Leben vollkommen verändert. Ça a bouleversé ma Das vie. hat mein Leben auf den Kopf gestellt. C'est comme si tout d'un coup je rentrais dans une dimension plus profonde Es wäre, als wäre ich eine tiefere Dimension hineingekommen. dans ma relation avec Dieu, In meiner Beziehung mit Gott, dans la manière dont je lisais la parole. in der Art und Weise, wie ich das Wort Gottes lese. Tout a changé, Alles hat sich verändert. vraiment tout. Wirklich alles. Et il y a une chose notamment, Und es gibt etwas, je me souviens, je préparais des camps d'évangélisation. ich erinnere mich immer, ich habe dort Evangelisationscamps organisiert. Et puis je me disais comment faire pour bien évangéliser. Und ich habe mir dann die Frage gestellt, ja, was kann man da machen, um gut zu evangelisieren? Donc je me suis dit, je vais relire les évangiles Dann habe ich mir gesagt, ich werde jetzt die Evangelien nochmal durchlesen, pour regarder comment Jésus faisait. um zu schauen, wie Jesus das getan hatte. Et un mot m'a frappé, vraiment m'a interpellé quand je relisais les Ein évangiles. Mann hat mich sehr berührt, hat mich wirklich auf den Kopf gestellt. C'est que Jésus annonçait la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Und das ist, dass Jesus die gute Nachricht, die frohmachte Botschaft vom Reich Gottes verkündete. Pas juste la bonne nouvelle, Nicht nur eine gute Nachricht, il faisait pas juste de l'évangélisation, machte nicht nur Evangelisation, il annonçait la bonne nouvelle du royaume de Dieu. hat die gute Nachricht vom Reich Gottes verkündet. Parce qu'effectivement c'est une bonne nouvelle. Denn wir glauben, es ist eine gute Mais Nachricht. il s'agit d'un royaume, Aber es geht um ein Reich, il s'agit d'un roi, es geht um einen König, il s'agit de Jésus-Christ roi. es geht um Jesus Christus, der König ist. Dans Luc chapitre 17 verset 1, In Lukas 17, 21, il nous est dit que le royaume de Dieu est au milieu de nous. da steht geschrieben, dass das Reich Gottes mitten unter uns ist.
Et le verbe exact de au milieu d'eux, c'est le mot entos en grec. Das Verb auf Griechisch heißt entos, das ist das richtige Wort. Et entos, ça veut dire au milieu d'eux, Und entos heißt zwar mitten, mais ça veut dire aussi à l'intérieur aber d'eux. heißt gleichzeitig auch mittendrin oder inside, das heißt in uns. Ce qui signifie que le royaume de Dieu Das heißt, das Reich Gottes est en moi. in mir ist. Mais il y a une condition à ça. Aber es gibt dafür eine Kondition, eine Bedingung. C'est qu'il faut que je suive Christ. Das heißt, dass ich Christus nachfolgen muss. Que Christ devienne le roi de ma vie. Dass Christus auch der König meines Lebens wird. Et à ce moment-là, Und in diesem Moment, toute la réalité, dann ist die ganze Realität, la présence, die Gegenwart, la puissance die du royaume Macht de Dieu und die Kraft des Reich Gottes vient habiter en moi kommt und wohnt dann in uns et peut se manifester au travers de und moi. kann sich durch mich offenbaren. Alors la question ce soir, Und die Frage, die wir uns stellen heute Abend, c'est est-ce que Jésus ist Jesus est le roi de ta vie? der König von deinem Leben? Est-ce que Jésus est le roi de ta vie à tout point de vue? Ist Jesus der König deines Lebens in jedem Bereich deines Lebens? Cette question elle est tellement importante Diese Frage ist wirklich wichtig. que Jésus nous a dit de prier que ton règne vienne, Weil Jesus hat uns gelehrt zu beten, dein Reich soll kommen. que ta volonté soit faite dans ma vie. Dein Wille soll geschehen in meinem Leben. Alors c'est important de se poser cette question. Darum ist es wichtig, uns diese Frage zu stellen. Quelque chose de déterminant là-dedans. Und es ist wirklich etwas ganz Tiefes hier drin. Et je vous propose qu'on lise ensemble, pour commencer, un premier passage dans 1 Samuel chapitre 4, versets 2 à 11. Und wir möchten jetzt zu Beginn einen Text lesen, 1. Samuel 4, von Vers 2 bis Vers 11. 1. Samuel 4, Vers 2 bis 11. Und da steht geschrieben, und die Philister stellten sich Israel gegenüber auf und der Kampf breitete sich aus. Und Israel wurde von den Philistern geschlagen. Sie erschlugen in der Feldschlacht um die 4000 Mann. Und als das Volk ins Lager kam, sprachen die Ältesten Israels, warum hat uns der Herr heute von den Philistern geschlagen? Lasst uns die Lade des Bundes des Herrn zu uns holen von Silo, dass er in unsere Mitte komme und uns errette aus der Hand unserer Feinde. Er sandte das Volk nach Silo und ließ von dort holen die Lade des Bundes des Herrn Zeboats, der über den Cherubim thront. Und es waren dort die beiden Söhne Elis bei der Lade des Bundes Gottes, Hophni und Pinas. Und da die Lade des Bundes des Herrn in das Lager kam, jauchzte ganz Israel mit gewaltigem Jauchzen, dass die Erde erdröhnte. Als aber die Philister das Jauchzen hörten, sprachen sie, was ist das für ein gewaltiges Jauchzen im Lager der Hebräer? Und als sie erfuhren, dass die Lade des Herrn ins Lager kommen wäre, fürchteten sich die Philister und sprachen, Gott ist ins Lager gekommen, und riefen, wehe uns, denn solches ist bisher noch nie geschehen. Wehe uns, wer will uns erretten aus der Hand dieses mächtigen Gottes? Dieser Götter, das sind die Götter, die Ägypten schlugen mit allerlei Plagen in der Wüste. So seid nun stark und seid Männer, ihr Philister, dass ihr nicht dienen müsst den Hebräern, wie sie euch gedient haben. Seid Männer und kämpft. Da kämpften die Philister und Israel wurde geschlagen und ein jeder floh zu seinen Zelten und die Niederlage war sehr groß. Und es fielen von Israel 30.000 Mann Fußvolk. Und die Lade Gottes wurde genommen und die beiden Söhne Elis, Hophni und Pinas kamen um. Und zu der Zeit, als der Knabe Samuel dem Herrn diente, unter Eli war das Herrnwort selten und es gab auch kaum Offenbarung. L'un des plus grands ennemis d'Israël vient les attaquer, les Philistins. Einer der größten Feinde Israels kam und hat Israel attackiert, die Philister. Le combat a commencé Der Kampf hat gestartet et Israël est en train de vivre une défaite mémorable. und Israel erlebt eines der schlimmsten Niederlagen. Et tout d'un coup, il se pose une question. Und auf einmal stellen sie sich die Frage, Mais pourquoi est-ce qu'on est en train de vivre cette défaite? warum erleben wir eine solche Niederlage? Et ce qu'il faut se rappeler, Und wir müssen uns erinnern, c'est que le peuple d'Israël s'était extrêmement éloigné de Dieu à ce und moment-là. was man nicht vergessen darf, ist, dass das Volk Gottes zu dieser Zeit sich sehr weit von Gott entfernt hatte. Même les sacrificateurs, les personnes qui devaient être les plus saintes, Auch die Sakrifikateure, auch die Priester, die Leute, die eigentlich die Heiligen sein sollten vom Volk, même eux étaient corrompus, ils péchaient ouvertement devant le peuple. und auch sie haben gesündigt ganz offen vor dem Volk und waren nicht diese Männer Gottes, die sie sein sollten. Et la conséquence de cette situation, on la voit dans 1 Samuel 3, Und die Konsequenz von dieser Situation sehen wir in 1. Samuel 3. c'est que la parole de Dieu était rare en ce temps-là. Und da steht geschrieben, dass das Wort Gottes zu dieser Zeit sehr selten war. Autrement dit, après tant d'années où le peuple s'était éloigné de Dieu, Anders gesagt, nach all diesen Jahren, wo sich das Volk Gottes von Gott entfernte, Dieu s'était fait silencieux, il ne parlait plus. wurde Gott mit der Zeit stille und hat aufgehört zu reden.
Alors, les Israélites avaient démontré par leurs pensées, par leurs actes, qu'ils étaient loin de Dieu. Und da haben die Israeliten natürlich durch ihr Leben, durch ihre Gedanken, durch ihre Aktionen gezeigt, dass sie weit von Gott entfernt sind. Alors, est-ce que c'est étonnant qu'ils vivent une défaite finalement? Und ist es da eigentlich überraschend, dass sie hier verloren haben? Ça paraît pas étonnant. Das ist für mich nicht überraschend. Mais eux, ils s'en étonnent. Aber sie waren überrascht. Eux, ils se disent, mais pourquoi est-ce qu'on est en train Sie de haben gesagt, hey, perdre? was ist denn jetzt los? Was geht Comment denn hier ça ab? se fait? Wie kommt das? J'ai l'impression que parfois on peut être comme eux. Ich habe das Gefühl, dass wir manchmal wie sie sind. Des fois, on est tellement loin de Dieu. Manchmal sind wir so weit weg von Gott. On fait rien de ce qu'il veut. Wir machen nicht viel von dem, was er von uns verlangt. On ne l'écoute pas. Wir hören ihm nicht mehr zu. Nos pensées, Unsere Gedanken, notre cœur unser Herz démontrent qu'on est zeigen, loin de lui. dass wir von ihm weit entfernt sind. Mais on se pose encore la question, Aber wir stellen uns doch die Frage, pourquoi est-ce qu'il n'est pas là? warum ist er nicht da? Pourquoi est-ce qu'il n'est pas là? Warum ist er nicht da? Alors les Israélites ont pris une décision. Und dann haben die Israeliten eine Entscheidung getroffen. Ils se sont dit, vite, vite, on va chercher l'arche Sie haben gesagt, d'alliance. ja, jetzt wissen wir es, komm, wir holen die Bundeslade. Alors là, ça veut dire que Dieu sera enfin avec nous. Die Bundeslade, das ist seine Gegenwart, das heißt, dass Gott mit uns sein wird. Et quand on lit ce passage, Wenn man diesen Text liest, on se dit que finalement la réponse est bonne. denken wir, hey, die Reaktion ist gut, die Antwort ist gut. On a l'impression que le peuple prend conscience Das Gefühl, dass das Volk sich jetzt bewusst wird, was abgeht. que sans l'intervention de Dieu, c'est fini. Dass ohne den Eingriff Gottes alles verloren ist. Ça semble être une bonne décision. Und es sieht so aus, als wäre es eine gute Entscheidung. Le problème, Aber das Problem c'est qu'il s'agit plus d'un rituel qu'autre ist, dass chose. es hier mehr um ein Ritual als um etwas anderes geht. Plus d'un stratagème. Es geht ja hier um mehr eine Strategie. Oui, l'arche de l'Alliance était bien le symbole de la présence et de la puissance de Dieu. Ja, die Bundeslade war wirklich das Symbol von Gottes Gegenwart und von Gottes Kraft. Mais le peuple a confondu le symbole et la réalité qu'il Aber représente. das Volk Gottes hat da verwechselt das Symbol zwischen der Realität der Gegenwart Gottes. Le but de l'arche d'Alliance, Das Ziel von der Bundeslade c'était l'alliance. war wirklich die Lade. C'était le fait que Dieu faisait alliance avec son War der peuple. Bund, den Gott geschlossen hat mit seinem Volk. Le peuple de Dieu devait avoir un cœur entier pour Dieu. Und dass das Volk Gottes wirklich ein vollkommenes Herz haben sollte für Gott. Mais eux l'ont oublié. Aber sie haben es vergessen. Est-ce que vous imaginez le choc qu'a eu le peuple Könnt ihr euch vorstellen, den Schock, dass das Volk da erlebte, quand l'arche d'Alliance a été volée? wo die Bundeslade gestohlen wurde? Vous imaginez le traumatisme Ich du glaube, peuple? nach dieser Niederlage, die waren doch völlig durcheinander, die waren am Boden, das war ein Trauma. Au verset 12, on nous dit toute la ville poussa des cris. Und da steht geschrieben in Vers 12, dass das ganze Volk oder die ganze Stadt geschrien hat. Au verset 18, on nous dit que Élie, le prêtre, est tombé raide mort. Und da steht geschrieben, dass Prophet Eli tot auf den Boden gefallen ist, in Vers 18. Mais le bilan, il est plus terrible que ça. Aber die Bilanz ist noch viel schrecklicher. La mauvaise nouvelle, Die schlechte Nachricht c'est que le peuple s'est trompé lui-même. ist, dass das Volk Gottes sich getäuscht hat in ihrer Situation. Ils ont essayé de se faire croire à eux-mêmes que Dieu était avec eux. Sie wollten sich immer und immer wieder überzeugen, selbst überzeugen, dass Gott noch da war. Est-ce que c'est parfois pas notre cas? Und ist das manchmal nicht auch der Fall in unserem Leben? Est-ce que parfois on n'essaye pas de se convaincre que Dieu est avec nous? Möchten wir manchmal nicht auch uns selber überzeugen, dass Gott ja immer da ist, Mais notre cœur n'est pas entier pour lui. obwohl unser Herz weit weg ist oder nicht ganz ihm gehört? Ce n'est ni un culte le dimanche, Es geht nicht um einen Gottesdienst am Sonntag ni le fait de se faire baptiser, oder dass man sich taufen lässt ni le fait de prendre la Sainte Seine, oder dass man das Mahl einnimmt, das Abendmahl, ni de consacrer sa vie aux pauvres, oder dass man seine Zeit und sein Leben den Kranken widmet ni de faire toute œuvre bonne oder gute Werke qui vollbringt. nous assure la présence et la puissance de Dieu dans Und notre vie. Gottes Gegenwart und Gottes Kraft in unserem Leben bestätigen oder sichern. Ce qui m'assure la présence de Dieu dans ma vie, Das, was die Gegenwart Gottes in meinem Leben sicherstellt, c'est qu'il est la première place das dans ma ist, vie. dass er den ersten Platz hat in meinem Leben. Pas la deuxième, Nicht den zweiten pas Platz, la troisième, nicht der dritte Platz, la première der place. erste Platz. Il doit être le roi de mon cœur, Er soll der König von meinem Herzen le sein. roi de mon cœur. Der König meines Herzens. Si nous essayons, Wenn wir probieren, par divers moyens, durch verschiedene Art und Weisen, de nous convaincre nous-mêmes uns selber zu überzeugen, qu'il a la première dass place, an der ersten Stelle ist, alors que tout démontre qu'il ne l'a pas, dass, und obwohl alles andere in unserem Leben aufzeigt, dass er nicht der Erste ist, on se trompe soi-même. dann täuschen wir uns selbst. Mais parfois on peut être très convaincant. Aber manchmal können wir sehr überzeugend sein. Très convaincant. Manchmal können wir uns selber sehr gut überzeugen. Le peuple d'Israël a été très convaincant. Vous savez pourquoi? Das Volk Gottes war da auch sehr überzeugend. Wisst ihr warum? Les Philistins ont même eu peur. Sogar die Philister haben Angst gekriegt.
L'Arche de l'Alliance est arrivée, Bundesrat ist gekommen, le peuple a commencé à crier das Volk Gottes fing an zu schreien. parce qu'ils avaient la certitude que Dieu était là. Sie haben geschrien und sie wussten, jetzt ist Gott da, jetzt haben wir den Sieg. Les Philistins en ont tremblé. Und sie haben gezittert, der Feind hat gezittert. Le peuple s'est trompé lui-même. Aber das Volk hat sich auch selber getäuscht Il a trompé les Philistins, und sie haben auch die Philister getäuscht. mais il n'a pas trompé Dieu. Aber sie konnten nicht Gott täuschen. Sie hatten sich selbst getäuscht, sie haben den Feind getäuscht, aber Gott konnten sie nicht täuschen. Vois-tu, il est facile de se tromper soi-même, il est facile de tromper les autres, Man kann sich selbst oder die anderen täuschen, aber Gott kann man nicht täuschen. mais tu ne pourras pas tromper Dieu. Du kannst nie ihn täuschen. On tombe très vite dans le piège d'une espèce de religion Und wir fallen sehr oft in diese Falle der Religion, qui est faite de rituels, de faux semblants, wo wir Rituale haben und Dinge ausleben, même s'ils paraissent très beaux. auch wenn die Rituale auch schön aussehen. Mais où est notre repentance? Aber wo ist unsere Buße? Où est le fait que nous changeons de vie? Wo ist wirklich dieses Leben, das sich verändert? Quand est-ce que je dis, Seigneur, je suis allé trop loin sans toi? Wann kommt der Punkt, wo du anhältst und sagst, Herr, ich bin zu weit weg von dir und ich bin ohne dich den Weg gegangen. J'ai fait ma propre volonté, pas la tienne. Ich habe meinen Willen durchgesetzt und nicht deinen. J'ai suivi ce que moi je voulais. Ich habe das umgesetzt, was ich wollte. Mais la parole de Dieu est claire à ce sujet. Aber Gottes Wort ist wirklich sehr klar. Dans Hébreu, In Hebräer 3, on nous dit, da sagt man uns, mes frères, meine Brüder, que personne parmi vous n'ait le cœur mauvais habt Acht, Brüder, dass nicht eines von euch ein böses oder ungläubiges Herz sei, au point de se détourner de Dieu. dass man sogar abfällt von dem lebendigen Gott. Mais encouragez-vous les uns les autres, Aber ermutige euch untereinander, afin qu'aucun d'entre vous ne se laisse tromper dass keiner sich von euch täuschen lässt par le péché durch die Sünde et ne s'endurcisse. und somit sich auch verstockt. Lorsque Paul nous dit de prendre garde, Wenn Paulus uns warnt, de ne zu pas wachen, se laisser tromper par le péché, dass wir uns nicht täuschen sollen von der Sünde, de peur que nous ne puissions plus entrer dans la présence de Dieu, damit wir nicht mehr in Gottes Gegenwart hineintreten können, il parle à des chrétiens. da redet er zu Christen. Il est en train de dire, attention, Er sagt da, hey, aufgepasst. il est possible que vous ayez le cœur si dur Es ist möglich, dass dein Herz so hart wird, que vous ne me suiviez pas dass ihr mir nicht mehr nachfolgt, et que vous ne puissiez plus entrer dans ma présence. dass ihr nicht mehr hineinkommen könnt in meine Gegenwart. Notre orgueil doit être brisé, Unser Stolz muss gebrochen werden. doit capituler devant Wir lui. müssen vor ihm uns alles hingeben, wir müssen uns ihm aufgeben. Le Seigneur Jésus est le roi Und wir müssen erkennen, dass Jesus der König ist et il doit régner. und er soll herrschen. Et il doit régner. Er soll herrschen. Jésus est sauveur et Seigneur. Jesus ist Erretter und ist Herr. Pas juste sauveur, Nicht nur dein Retter, il est Seigneur. er soll der Herr sein. Celui qui un jour m'a sauvé Er, der mich eines Tages ja doit errettet être hat, le Seigneur de ma und vie. dann muss er der Herr meines Lebens Il werden. doit être le chef de ma Er vie. soll der Chef meines Lebens sein. Il doit être le maître de ma Er vie. soll der Meister meines Lebens sein. Il doit être le propriétaire Und er soll der Besitzer meines Lebens sein. de ma vie. Le propriétaire. Der Besitzer. C'est fort. Das ist sehr stark. Dans 2 Timothée 2,19, In 2. Timotheus 2,19, il est dit le Seigneur connaît ceux qui lui appartiennent. da steht geschrieben, aber der feste Grund Gottes besteht und hat die Siegel. Der Herr kennt die Seinen, Parce qu'il est le roi. weil er der König ist. Je vois certains jeunes, Ich sehe einige Jugendliche, lorsqu'ils viennent de se convertir, wenn sie sich bekehren, luttent beaucoup avec beaucoup de choses pour changer certaines choses. kämpfen mit vielen Anfechtungen, probieren gewisse Dinge zu verändern oder frei zu werden. Pourquoi? Parce qu'il y a un combat et que Jésus n'est pas encore réellement le Seigneur de leur vie. Warum? Weil da ein Kampf ist, weil Jesus noch nicht vollkommen der Herr ihres Lebens ist. Et là, ça peut même arriver à un chrétien de longue date. Und das kann auch einem Christ passieren, der seit mehreren Jahren im Glauben ist. Voyez-vous, il n'y a qu'une seule place sur le trône de ma vie. Wisst ihr, dass es auf dem Thron meines Lebens nur einen Platz gibt? Mais il y a des choses qui sont des prétendants au trône. Aber es gibt viele Dinge, oder Personen, die kämpfen, um an erster Stelle des Thrones zu sein. Il y a des choses dans ma vie qui veulent prendre la place de Jésus. Es gibt so viele Dinge in meinem Leben, die den Platz von Jesus auf dem Thron einnehmen möchten. Qu'est-ce que ça peut être? Was kann es sein? Une passion, Es kann eine Leidenschaft un sein, sport, ein Sport, un loisir,
ein Hobby, un travail, eine Arbeit, une personne, eine Person, un péché. eine Sünde. Mais cette chose-là est un prétendant au trône. Aber das ist jemand, der für den Thron kämpft. Cette chose-là veut prendre la place de Jésus sur le trône. Und dieses Ding oder diesen Bereich möchte dann den Platz Jesus einnehmen. Et pourtant, lorsque Jésus est sur le trône, Aber trotzdem, wenn Jesus auf dem Thron les ist, choses changent. dann verändern sich die Dinge. Et on va lire un second passage dans 1 Samuel, c'est la suite du premier. Und wir möchten einen anderen Text lesen, 1. Samuel 5 von Vers 1 bis Vers 8. Die Philister aber hatten die Lade Gottes genommen und brachten sie von Ebenezer nach Abschot. Und die Philister nahmen die Lade Gottes und brachten sie in das Haus Dagons und stellten sie neben Dagon. Und als die Leute von Aschdod dem anderen Morgen sich früh aufmachten und in das Haus Dagons kamen, sahen sie Dagon auf seinem Antlitz liegen auf der Erde vor der Lade des Herrn, und sie nahmen Dagon und stellten ihn wieder an seinen Ort. Als sie aber am anderen Morgen früh sich wieder aufmachten, fanden sie Dagon abermals auf seinem Antlitz auf der Erde vor der Lade des Herrn liegen, aber sein Haupt und seine beiden Hände abgeschlagen auf der Schwelle, dass der Rumpf alleine dalag. Darum treten die Philister Dagons und alle, die Dagons Haus gehen, nicht auf die Schwelle Dagons in Aschdod bis zu diesem Tag. Aber die Hand des Herrn lag schwer auf den Leuten von Aschdod, und er brachte Verderben über sie und schlug sie mit bösen Beulen, Aschdod und sein Gebiet. Und als aber die Leute von Aschdod sahen, dass es so zuging, sprachen sie: Lasst die Lade des Gottes Israels nicht bei uns bleiben, denn seine Hand liegt hart auf uns und unseren Gott Dagon. Und sie sandten hin und versammelten alle Fürsten der Philister zu sich und sprachen: Was wollen wir mit der Lade des Gottes Israels machen? Und antworteten sie: Lasst die Lade des Gottes Israels nach Gad tragen. Und sie trugen die Lade des Gottes Israels dorthin. L'arche de l'Alliance, qui est le symbole de la présence de Dieu, Die Bundeslade, die das Symbol der Gegenwart Gottes ist, a été emmenée par les Philistins. wurde weggenommen von den Philistern Elle a été placée dans un temple und wurde gestellt in einen Tempel, où trône un Dieu wo ein Gott auf dem Thron war. qui s'appelle Dagon. Und dieser Gott heißt Dagon. Le lendemain, Am anderen Morgen la statue de Dagon kommen die Leute hinein und sehen, dass dieser Gott Dagon est étendue par terre. am Boden liegt. La face devant l'arche de Sein l'Alliance. Antlitz ist am Boden oder zu Fuße der Bundeslade Gottes. Les hommes reprennent la statue Und die Leute kommen, nehmen die Statue, nehmen ihren Gott, et la remettent sur le trône. sie stellen ihn wieder auf seinen Thron. Le surlendemain, Aber am anderen Tag la statue de Dagon est de nouveau étendue la face contre ist der terre. Gott Dagons oder ihr Gott wieder am Antlitz am Boden vor der Bundeslade. Cette fois-ci, la Und dieses tête Mal coupée ist der Kopf zerbrochen et les deux mains coupées. und auch die beiden Hände sind zerbrochen. Voici l'image de la présence et de la puissance de Dieu Und das ist das Bild von der Gegenwart und von der Kraft Gottes, quand il entre dans une vie. wenn er in ein Leben hineinkommt. Les choses changent Die Dinge verändern sich. et les prétendants au trône Und die auf dem Thron sitzen möchten von unseren Herzen, doivent être étendus face contre terre. müssen auf den Boden fallen, haben kein Anrecht mehr. Pourquoi? Warum? Parce que le Seigneur ne peut pas partager ce qui lui revient de droit. Weil der Herr nie teilt, was ihm wirklich gehört. Et s'il est Seigneur de ta vie, Und wenn er wirklich Herr deines Lebens il doit ist, être à la première place. dann muss er den ersten Platz haben. Et tous les autres prétendants Und alle, die kämpfen nur für den ersten doivent Platz, être étendus face contre terre. müssen auf den Boden fallen und haben kein Anrecht mehr. La tête coupée, Der Kopf ist zerbrochen, les mains coupées. die Hände sind zerbrochen Plus aucun pouvoir. und sie haben keine Kraft mehr. Parce que Jésus est le roi. Weil Jesus dann wirklich der König ist. Là où sa présence agit, Da, wo seine Gegenwart wirkt, les ténèbres da fuient. muss die Dunkelheit weichen Le péché est brisé. und da wird die Sünde zerbrochen. Mais le problème, Aber das Problem c'est que parfois, ist, dass manchmal on reprend ça nehmen wir das wieder auf et on le remet sur le und trône. wir hier und setzen diese Dinge wieder auf den Thron. N'est-ce pas? Kommt manchmal vor, oder? Des fois, certaines choses Manchmal gewisse Dinge in unserem Leben, que Jésus a rejetées, die Jesus zwar weggenommen hat, besiegt hat, des fois on veut les reprendre manchmal möchten wir sie wieder aufnehmen et on veut les remettre sur le und trône. möchten sie wieder auf den Thron setzen. C'est ce qu'ont fait en fait ces hommes-là. Das ist das, was diese Männer gemacht haben. Ils ont remis la statue de Dagon sur place. Sie haben diesen Gott Dagon wieder an ihren Platz gestellt. Mais la question c'est, Aber die Frage, die wir hier stellen müssen, est-ce que Jésus est plus grand que tous les prétendants au trône? ist Jesus viel größer als für all die Dinge und Personen, die auf dem Thron sitzen möchten?
Dans Romains 8, In Römer 8, chapitres 12 et 13, Vers 12 und 13, da steht geschrieben, so sind wir nun, liebe Brüder und Schwestern, nicht dem Fleisch schuldig, dass wir nach dem Fleisch leben. Denn wenn ihr nach dem Fleisch lebt, so werdet ihr sterben müssen. Wenn ihr aber durch den Geist die Taten des Leibes tötet, so werdet ihr leben. si Jésus n'est pas mon Seigneur, Wenn Jesus nicht mein Herr ist, ça veut dire que j'ai une dette das heißt, dass ich envers ma chair. Meinem Fleisch schuldig bin. Est-ce que vous avez déjà regardé ces films, ces téléfilms, Habt ihr schon diese Filme gesehen, où il y a une personne qui est dans le besoin, dans une situation difficile, wo jemand in einer schwierigen Situation ist oder in der Not ist, et elle demande de l'aide à quelqu'un, und da bittet er diese Person um Hilfe, et cette personne, elle fait partie de la mafia. und die Person gehört der Mafia. Et cette personne, elle va l'aider. Und die Person wird zwar da seine Hilfe anbieten, Mais le problème, aber das Problem ist, c'est que vu que cette personne, elle fait partie de la mafia, durch das die Person der Mafia gehört, elle va l'aider, wird sie zwar ihm helfen, mais l'autre personne aura une dette éternelle envers aber elle. schlussendlich wird sie eine ewige Schuld gegenüber dieser Mafia haben. La chair et le péché marchent exactement de la même manière. Und das Fleisch und die Sünde funktionieren genau gleich. Tu lui donnes ça, Du gibst ihm nur ein bisschen, il te prend tout. dann wird er alles nehmen. Il te prend tout. Dann wird er alles nehmen. La chair, sans l'intervention de Dieu, je suis contraint de faire ce que ma chair et ce que le péché désire. Ohne den Eingriff Gottes bin ich gezwungen, das zu tun, was das Fleisch von mir verlangt. Sauf que lorsque le Seigneur est le roi et sur le trône de ma vie, Aber wenn der Herr wirklich der König und Thron in la meinem Leben, puissance du péché est brisée. dann wird die Kraft der Sünde besiegt. La puissance du péché est Die brisée. Kraft der Sünde ist besiegt. Ça ne veut pas dire qu'elle n'est plus là. Das heißt nicht, dass die Sünde nicht mehr da ist. C'est pourquoi au verset 13 dans Romains, Paul nous dit Darum im Vers 13 sagt uns der Paulus, « Mais si par l'Esprit vous faites mourir les manières d'agir du corps, vous vivrez. wenn ihr aber durch den Geist die Taten des Leibes tötet, so werdet ihr leben. Mais il faut faire mourir. Aber es ist wichtig, dass wir sie töten durch den Geist. Ça signifie qu'il faut une intention Das heißt, man muss einen Entscheid treffen et il faut des actions. und es braucht auch eine Aktion. Une intention Man muss es wollen, et des actions. einen Entscheid treffen und es braucht Aktionen. Ça veut dire porter sa croix. Das heißt, anders übersetzt, sein Kreuz tragen. Les amis, à quoi sert une croix? Was hilft, was ist ein Kreuz gut? À quoi sert une croix? Für was bringt ein Kreuz? À une seule chose. Ein Kreuz ist da für etwas, Crucifier. um zu kreuzigen. Et crucifier fait mal. Und kreuzigen tut weh. Alors, lorsque Jésus nous dit il faut porter sa croix chaque jour, Wenn Jesus uns sagt, hey, jeden Tag trage dein Kreuz, il est en train de te dire sagt dir, toutes ces mauvaises choses, tous ces prétendants au trône, all diese Dinge, die dich immer wieder versuchen, all die auf dem Thron sitzen möchten, il va falloir que chaque jour tu apprennes à crucifier tout ça. es ist wichtig, dass du jeden Tag lernst, diese Dinge zu kreuzigen. À crucifier tout ça, laisser ça derrière toi. Kreuzige sie und lass es hinter dir. Et dans ces mauvais désirs, Und in diesen schlechten Sehnsüchten parfois il y en a certains qui semblent bons, entre guillemets. gibt es einige, die so aussehen, als wären sie gut. Vous avez déjà remarqué ça? Habt ihr das schon mal festgestellt? Je m'explique. Ich erkläre. Imaginons que Dieu, que j'ai un projet au fond de moi, Stellt euch mal vor, ich habe ganz tief in meinem Herzen ein Projekt. et je me dis je vais aller créer une église dans un endroit perdu en France. Und ich sage mir, ich gehe jetzt in einer vereinsamten Region in Frankreich und ich baue dort dadurch, gründe eine Kirche. Je suis certain que plein de chrétiens me diront waouh, super, ça c'est bien, ça c'est une bonne idée. Viele werden sagen, oder auch Christen sagen, hey Nicola, das ist eine super Idee, eine Kirche zu gründen in einem Ort, das es keine gibt, das ist eine super Idee. Le problème, Das Problem, c'est est-ce que Dieu m'a parlé? hat Gott zu mir geredet. Ça semble une bonne chose, Es sieht nach etwas Gutes aus. ça semble un bon désir. Es ist eine gute Sehnsucht. Mais est-ce que Dieu m'a dit de le faire? Aber Gott, der König ist, hat er mir das gesagt zu tun. Si le Seigneur est le chef, Wenn der Herr der Chef ist, s'il est le maître, wenn er der Meister ist, s'il est le propriétaire, wenn er der Besitzer ist, alors c'est lui qui doit me parler, qui doit me dire quoi faire. dann ist er der zu mir sprechen soll und der mir sagen soll, was zu tun ist. C'est lui qui est roi. Er ist König. Les amis, il n'y a qu'un seul trône. Sur chacune de nos vies, il y a un seul trône. Vergisst es nie, es gibt nur einen einzigen Thron in unserem Leben. Un seul Seigneur. Es gibt einen einzigen Herrn. Tous les autres prétendants All die anderen, die dafür kämpfen, doivent avoir la face étendue contre terre. mussten mit ihrem Angesicht auf dem Boden gegenüber Gott liegen. Et parfois, je crois que ça peut se faire
Und instantanément. ich glaube, gewisse Dinge können von einem Tag auf den anderen passieren. En 2014, lorsque j'ai été baptisé du In Saint-Esprit, 2014, wo ich getauft wurde vom Heiligen Geist, j'étais alors addict à la pornographie. da war ich damals wirklich gefangen in der Pornografie. En un instant, alors que j'ai été baptisé dans le Und in Saint-Esprit, dem Moment, wo ich getauft wurde im Heiligen Geist, j'ai été libéré de cette addiction-là. wurde ich wirklich befreit von dieser Sucht. Complètement, Vollkommen. d'un claquement de doigts. Ich war befreit. Est-ce que ça ne veut pas dire qu'après, il n'y a pas des mauvais désirs qui sont venus et que j'ai dû faire mourir, que j'ai dû crucifier? Heißt es, dass nachher nicht manchmal auch schlechte Sehnsüchte in mir aufgekommen sind und ich gewisse Situationen kreuzigen musste? Il y en a eu. Es gab solche Momente. Elles ont dû être crucifiées. Und ich musste jedes Mal es von neuem kreuzigen. Mais je crois que le Seigneur est capable d'un claquement de doigts de libérer. Aber ich glaube, der Herr hat die Macht und die Möglichkeit, in einem Moment uns frei zu machen. Et parfois ça prend plus de temps, mais dans tous les cas, Und manchmal ist es vielleicht auch mehr Zeit, aber in jeder Situation, le Seigneur est là. dass es wichtig ist, dass der Herr da ist. Parce que s'il est roi, Denn wenn er König ist, c'est un roi qui est rempli d'amour dann ist er ein König, der erfüllt ist voller Liebe. et qui veut que, parce qu'il est le seul roi dans notre vie, Und er möchte das einzige Recht in unserem Leben il haben. veut notre bonheur Er möchte unser Glück. et sa volonté est parfaite pour moi. Und sein Wille für mein Leben ist vollkommen. Mais la question qui demeure, Die Frage, die bleibt, est-ce que le Seigneur est le seul sur ton trône? ist der Herr der Einzige auf dem Thron deines Herzens? Et qu'est-ce que je suis prêt à faire pour qu'il soit le seul? Und was bin ich heute bereit zu tun, damit er der Einzige ist? Je vous propose simplement de fermer vos yeux Und ich lade euch ein, wirklich eure Augen zu schließen. et je vais prier un instant. Und ich möchte einfach noch beten. Seigneur, merci parce que tu es là dans ce lieu. Herr, ich danke dir, dass du hier gegenwärtig bist in diesem Ort. Merci Saint-Esprit parce que tu parcours les rangs. Danke, Heiliger Geist, weil du jetzt durch die Ränge gehst. Et merci parce que maintenant tu parles au cœur. Weil du jetzt in Herzen sprichst. Seigneur Jésus, que maintenant, Jesus, dass jetzt in diesem Moment par ton durch Saint-Esprit, deinen Heiligen Geist tu mettes la lumière sur les prétendants au trône, wirklich ans Licht bringst, all die, die auf unserem Throne sitzen möchten. sur des choses dans la vie de chacun Die Dinge in unserem Leben, von jedem Einzelnen, qui veulent prendre la première place ou qui ont la première place. die den ersten Platz einnehmen möchten oder den ersten Platz schon eingenommen haben. Saint-Esprit, Heiliger Geist, que maintenant ces choses soient mises en lumière, dass diese Dinge jetzt ans Licht gebracht werden, que maintenant tu parles au cœur. dass du jetzt zu den Herzen sprichst. Et s'il y a maintenant une, deux personnes Und wenn jetzt vielleicht ein oder zwei Personen, qui sont convaincues par le Seigneur die jetzt überzeugt sind von dem Herrn, qu'il y a des choses, des péchés, dass es Dinge gibt in ihrem Leben, sei es Sünde, des situations Situationen où le Seigneur n'a pas eu la première oder place Personen und dass der Herr nicht den ersten Platz hat, et qui veulent se repentir devant Dieu, die changer. jetzt wirklich sich verändern möchten, die Buße tun möchten, Alors je vous demande simplement pendant que tout le monde a les yeux dann fermés lade ich dich ein, jetzt in diesem Moment, wo alle ihre Augen geschlossen haben, de lever votre main. dann erhebe ganz kurz deine Hand. Votre main levée signifie ces choses-là, je veux les abandonner. Deine Hand signifiziert oder bedeutet, dass ich diese Dinge wirklich beim Leben wegschmeißen Il y möchte. a plusieurs mains levées. Mehrere Hände, die sich jetzt Est-ce qu'il y erheben. a encore d'autres mains Gibt levées? es noch andere Hände, die jetzt in die Höhe gehen? C'est un temps de décision. Es ist eine Zeit der Entscheidung. Je vais prier. Ich möchte beten. Seigneur Jésus, je te demande de maintenant, tu vois les mains qui ont été levées. Ja, du siehst die Hände, die jetzt aufgehoben wurden. Tu vois ces bien-aimés qui veulent changer de vie. Du siehst die, die aufgestreckt haben, die ihr Leben verändern möchten. Tu connais les choses que tu as mises en lumière. Du siehst die Dinge, die du ans Licht gebracht hast. Que maintenant ces choses soient déposées à ta croix. Ich bitte dich, dass diese Dinge jetzt vor allem das Kreuz deponiert werden. Par ton Saint-Esprit, Und durch den Heiligen Geist, qu'elles soient revêtues de ta force. dass sie jetzt die Kraft von oben empfangen. De ta force, Seigneur, pour changer de vie. Die Kraft, die du schenkst, damit die Leben verändert werden. Pour ne plus reprendre ces choses. Damit sie diese Dinge nicht wieder aufheben oder vom Boden aufheben. Et que tu sois le seul roi sur leur vie. Und dass du der einzige König über ihren Thron und über ihren Leben sein kannst. Merci Jésus pour ta grâce. Danke, Jesus, für deine Gnade. Merci Jésus parce que tu nous aimes. Danke, der Herr, dass du uns liebst. Merci Papa. Amen. Danke, Papa. Amen. Amen. Danke, Nicola, für das Wort. Jemand hat mal gesagt, was nutzt es, einem König zu sein, wenn er nicht regieren kann? Und da, wo wir wirklich feststellen können, ob Jesus wirklich der König in unserem Leben ist, ist, wenn wir analysieren, ob er wirklich auch in jedem Bereich regiert.
dass in jedem Bereich der erste Stelle hat und dass er auf dem Thron sitzt. Und ich danke Nicola, ich denke, das hat uns alle angesprochen, mich hat es angesprochen. Gott ist heute nicht gekommen, um den Finger auf dich zu zeigen, sondern Gott ist heute gekommen, uns zu ermutigen. Und ich glaube wirklich, dass Gott uns auch hilft, wirklich das Unmögliche möglich zu machen, das Fleisch zu besiegen, unsere Goliath zu besiegen und im Sieg zu leben. Wirklich möge der Herr euch begleiten. Wir werden jetzt auch noch kurz beten für die Kranken, falls es Leute da sind, die Gebete gebrauchen, sei es Krankheit oder andere Anliegen, kommt doch nach vorne. Und für alle anderen wünsche ich euch einen guten Wochenstart, eine gute Heimreise. Der Herr mit euch und lasst uns wachen, dass der Thron nur von Jesus besetzt ist. Amen. Danke, Nicola. Und bis sehr bald.